So Leute, heute direkt aus dem Epizentrum habe ich euch mein kleines Kneipengedicht vorbereitet. Wir fangen auch einfach direkt an. Kneipe. Ich sag so oft an deiner Theke, kennst mich besser als die meisten. Dein Deckel ist parat, kann ich mir dich mal nicht leisten. Du hast ein Ohr für die Geschichten aller Menschen in der Stadt. Mal sind es die schönsten Nächte und mal hat man dich auch satt. Und bleibt alles im Bad hängen. Voll vergnaddelt auf halb acht lehne ich auf deinem Tresen. Lass die Luft aus meinem Glas und sabbel übers Leben. Kann ich dir noch was geben, fragt der Magga an der Bar. Er kann Gedanken lesen und schon ist das Bierchen da. So ne Kneipe ist doch klasse. Günny, machst du mir doch einen? Meine Kehle hat Geburtstag und die Leber feiert rein. Happy Wochenende. Ich hab einen an der Lampe. Ich trinke erstmal die Bar aus. Danach geh ich noch zur Tanke. Danke, Volker, danke. Ach Günny, kein Problem. Ich investiere mein Harz. Wirklich gern ins Doppelsehen. So ne Kneipe ist doch klasse. So ne Kneipe ist doch schön. Meine Kneipe ist doch deine. Sitze ich hin, mach's dir bequem. Prost, Leute. So, reicht auch für heute. Ich hab hier noch genug zu tun. Günny, kommst du langsam mal wieder hoch hier, oder was? Ich hab nur noch halb. Allgemeine Ehe. Dann fährst du langsam weg. Schau schon. Ich bin ein Verletziger. Jetzt fährst du langsam zurück. Schau schon wieder hoch.